Und damit hallo und willkommen zurück zu einer weiteren Episode von Let's Play Bravely Default 2. Ich will eigentlich da hoch und hoffe, wir kommen so da hoch. Oder ist das dann der Dungeon gewesen? Weil sonst komme ich nicht da oben hin, um die Quest zu holen. Oder... Ja, ich kann vielleicht den Teleporter einfach benutzen, nicht der... Ich vergesse diese Teleporter. Es ist nicht mehr so... Ja. Aber das war dann doch ein easy way. Und hier oben steht... eine Bedienstete. Aber hier können wir mit ihr reden. Please, Roddy, you've got to take a break. You'll burn yourself out. Take a break? And what kind of example would I be setting for everyone then? Hey guys, is everything okay? No, everything is not okay. This pig-headed old bampot's been working flat out for 3 days straight. He's not had a wink of sleep. And if he carries on at this rate, well... Well, nothing. What's 3 days? Have a job to do, and I can't rest until it's finished. Anyway, I know my body better than anyone, and I'm telling you there's nothing to worry about. Now, I've got to go. I need to check in with everyone. I knew this would happen. I'm taking you home, mister. You need your rest, and you're getting it whether you like it or not. Poor Roddy was absolutely exhausted. No sooner had his head hit the pillow than he started snoring. He's working far too hard trying to get Wiswald back on its feet. But that's who he is, I suppose. I mean, he insists that if he wants everyone to make the effort to get things back to normal, he has to lead by example. And I think that's wonderful, don't get me wrong. It's just... Well, I wish he'd take better care of himself, that's all. So I've been on at him constantly about it, and we've been rowing something awful. I can see why you'd be worried about him. Thanks. You couldn't do me a wee favour, could you? He was off to do the rounds, see how everyone's getting on. Could you go instead? They might open up to you a bit more anyhow. And if I can tell him the world's not falling apart without him, maybe he'll not be up every 5 minutes checking on everything. I'd be happy to help. And I'll be sure not to tell them you sent me. I think that would be for the best, aye. Thanks. You're a lifesaver. Ja, typische Workaholic. Jetzt ist die Frage, wenn ich hier rumgehe, kamen wir hier raus? Ne, hier war nur der Kampf gegen Roddy. Wo immer noch die Frage offen ist, wegen diesem Geistermädchen, ob das noch irgendeine Bewandtnis hat. Also außer der Tatsache, dass wir davon ausgehen können, dass das die Lilly war, also deren Tochter, die einfach ja, uns mehr oder weniger verabschiedet hat und sich gefreut hat, dass wir die Sachen geregelt hat, die sie eben nicht mehr annehmen konnte oder die ihr Tod bewirkt haben. Ich meine, da war ja der Punkt, dass die beiden, mit denen wir gerade gesprochen hatten, dass die so ein bisschen hui waren und halt ja, ein Bild und eine Puppe angehimmelt haben, die, oder sogar nur Bild, das war nur Bilder, glaube ich. Ne, Bild und eine Puppe, die Frau hatte eine Puppe, die hat ja dafür Kleidung gekauft. Bin ich gerade wieder durch die Tür reingegangen? Ich bin nach rechts gegangen, mein liebes Spiel.
Ja, die praktischen Tipps sind sehr praktisch, aber nicht für unsere Verhältnisse. So, ein Haufen von diesen Leuten ist in der Bar. Er steht hier vorne. Gucken wir mal, was haben wir noch für eine Bargeschichte. Ich glaube, es ist Zeit, mir Glück auf die Sprünge zu helfen. Sammle Schlangen heute. Ja, gut. Finde Bananennektarin. Ah, wie bitte? Ob ich einer Frau in Rheimdall Briefe schreibe? Vielleicht. Aber was geht dich das an? Oho, sie findet mich reif, kultiviert, geistreich und cool, sagst du? Ja, das trifft auf mich zu. Wie du siehst, bin ich nicht mehr ganz der Jüngste. Also stimmt das mit dem reif schon mal. Und kultiviert? Na, ich sammle alten Plunder. Also ein ganzes... geistreich kommt auch hin. Bei den Stammgästen hier kommt meine Schlagfertigkeit zwar nicht immer so gut an, aber tief drin wissen sie alle, dass ich Gold wert ist. Und cool, aber hallo, meine Füße sind eiskalt. Ich bin schon ein witziger Typ, was? Oh Gott. Gab's noch was? Nein, aber wir haben zwar jetzt einen Haufen Nebenquests und wir haben auch noch in anderen Orten wahrscheinlich viele Nebenquests, die wir machen können. Ich weiß gar nicht, ob wir das Album voll kriegen, aber das ist vielleicht auch erstrebenswert. Werde ich jetzt aber gucken, dass wir die Story ein wenig vorantreiben. Die Richtung muss ich, wo die meisten Quests mich hinjagen. Das ist wahrscheinlich da, wo dieser Wald ist. Das ist auch manchmal seltsam. Manchmal kriegt man Tausende und hier kriegt man dann nur 59. Das müsste hier drin sein. Nein. Auch wieder gut, dann gibt es wieder irgendwo einen anderen Eingang, durch den wir gehen müssen. Naja, gut, wir sind jetzt hier auch. Achso, das war der Dungeon, wo. Ich dachte gerade, haben wir jetzt außersehen. Hier müsste doch irgendwo das Baummonster sein. Oder auch nicht. Oder kommt es hier? Ich glaube, einer dieser Bäume war nämlich seltsam und da kam dieses kaum zu schlagende Baummonster. Aber gut. Jetzt ist die Frage, ich glaube, wir sollten den Weg normal abgehen, weil wenn wir die Abkürzung nehmen, dann kommen wir, glaube ich, dann laufen wir dran vorbei. So sieht es zumindest aus. Ja, die sollten uns, glaube ich, keine Probleme machen. Okay then. On to the next one. Want to see what I can really do? Ach, der kann nur heilen. Engulf the world in purest blackness. Almighty flame. Und 300 ist nicht wenig. Also die Gegner sind schon nicht die schwächsten. Also ja gut, das ist halt. Wir haben jetzt Klassenkombis, die ewig hinterher sind. Hier. Ja? Sind wir hier schon mal reingelaufen oder ich glaube der Weg war versperrt einfach oder wir konnten da nichts machen. Ich kann mich gar nicht mehr erinnern, warum wir hier nie lang gelaufen sind. Hey! Open up! It's me, Adele! Go
to what I have to say. Why should we? You have brought humans to Mag Mell. Have you forgotten everything you were ever taught? These aren't just any old humans. They're friends of mine. Friends? You have human friends? You're no better than a human yourself now. You bring nothing but calamity. Just go! Look, I didn't come here to argue about who's what or which is worse than the other. We need your help, all right? The Knight's Nexus is about to break free. What? You speak the truth? I do, Lady Esmeralda. Then we have little choice but to listen. Gatekeeper, lower the barrier. But Lady Esmeralda! Were my instructions unclear? No, Lady Esmeralda. Right away. No idea how this is going to go, but there's only one way to find out. Welcome to Mag Mell, everyone. Bleibt sie jetzt in der Feenform? So rein nach dem Motto, ja, wir sind halt jetzt hier in meiner Heimat, ich brauche mich hier nicht tarnen, deswegen... Ich sehe wenig blaue, es sind sehr viele grüne und gelbe. Das ist so wie Frisuren im Anime. Die Typen mit diesen super fancy Frisuren sind die abgehakt, Mag Mell abgehakt. Die Typen mit den super fancy Frisuren in den seltensten Farben sind... I promised I wouldn't come back here until I finished what I'd set out to do. Oh. Alrighty there. I'm Elvis. Humans! Humans! Crikey. I've made some bad first impressions in my time, but that was something else. You can't exactly blame them. Most fairies have never seen your kind before. Oh, I get it. So we just need to get to know them a bit and all will be well there. Like when you and me first met. Well, it should be easy enough. Ha ha! This interspecies relation stuff's a piece of cake, eh? If you say so. Anyway, I'm sure it'll all be fine. After all, we're more similar than we're different in the end. Give or take the odd weirdo like yourself. And what's that supposed to mean exactly? What's that thing you always say? Don't sweat the details? Yeah, that. Come on. Okay, wir haben eine Reisegruppe. Unsere Leute stehen da. Okay. Fakten über Feen. Ja, ich wollte was fragen. Ja, klar, was denn? Ich glaube, ich habe noch keine männliche Fee gesehen. Seit wir hier sind. Ist das normal? Natürlich ist das normal. Sowas wie männliche Feen gibt es nicht. So. Oh. Aber wie ist es überhaupt möglich? Es gibt doch keine weiblichen Feen. Wir sind einfach nur Feen, aus Blumen geboren. Oh, das ist mal was anderes. Zwischen Feen und Menschen gibt es allerlei Unterschiede. Klar, wir haben Flügel und leben viel länger, wie du ja schon weißt. Aber das ist nicht alles. Zum Beispiel sehen wir Farben, die ihr nicht sehen könnt. Ja, aber uns verbindet doch auch so viel. Noch ein paar Schlückle sind wir alle ein bisschen angeheitert. Ja, das stimmt aber. Da gibt's noch jede Menge. Wir finden sicher alle möglichen Gemeinsamkeiten, wenn wir die Köpfe zusammenstecken. Da könnte Elvis recht haben. Und auf diese Weise ließen sich vielleicht einige der Missverständnisse zwischen uns aus der Welt schaffen. Vielleicht. Allerdings reden wir hier von ziemlich ernsten Missverständnissen. Manche Feen hassen die Menschen regelrecht.
Sie hätten keine Probleme damit, sich mit ihnen anzulegen oder sie zu töten. Und wenn sich die Dinge nie großartig ändern, ist es bestimmt schwierig, die Leute dazu zu bringen, ihre Meinung zu ändern. Na, das ist wohl gut, dass wir zur Stelle sind, um das Problem zu beheben. Okay, wir haben zumindest keine Quest hier, was ich als gute Lösung finde, denn was hat sich ja denn eigentlich dabei gedacht, Menschen hierher nach Mag Mell zu bringen? Gut, die reden wenigstens mit uns. Wage es nicht, mit mir zu sprechen. Kein Wort. Ah, weg von mir. Du blockst mir den Weg. Oh, das ist die Gaststätte. Die sind wenigstens freundlich. Ich weiß nicht, wie die Geld macht. Da kommt niemand. Da können ja nur Feen kommen. Also wenn Feen nicht irgendwie mehrere Städte haben oder eine ganze eigenes Reich, wo eben mit verschiedenen Städten, Dörfern und sowas. Warum bist du hier, Mensch? Was willst du in Mag Mell? Tut mir leid, dass manche begrüße. Gehen wir einfach rein und treffen uns mit Essen. Das Land der Feen. Ich weiß noch, wie ich es als Kind Geschichten darüber gehört habe. Ich hätte nie gedacht, dass ich eines Tages mit eigenen Augen sehe. Ich kann es immer noch nicht ganz glauben, dass wir wirklich hier sind. Ja, da kann ich wieder nicht durch. Na dann. Klopf, klopf. Ist das... Ich tippe mal, das ist eher nur so die Vordame, oder? It has been too long, Adele. Wir haben uns zu lange nicht gesehen, Adele. It has. You're looking well, Lady Esmeralda. Children of men, you must forgive us our ill-mannered welcome. I am Esmeralda, acting warden of Mag Mell in the absence of our queen. Now, Adele, you mentioned the Knight's Nexus. Dürfen wir das nicht vorstellen? I did. I'm afraid that Edna has broken the seal that binds it. She wants to destroy humankind. What madness is this? Tell me all that you know, child. I see. Then we have little time. You shall have our aid, but your companions will have to leave. Wait, why? They're my friends. And they're not just regular humans. They've been blessed by the crystals. Be that as it may, they are children of men nonetheless. And where humans walk, calamity follows. We cannot risk a repetition of past tragedies. No, you don't understand. They're different. You will not sway me. Their kind are weak, easily tempted, corruptible. Or do you mean to tell me that you have not seen ample evidence of humanity's shortcomings on your travels? The differences between humans and fairies are vast and irreconcilable. Let us speak no more of this. Jetzt ist er wahnsinnig geworden. Elvis? Sorry, I couldn't help myself. Insolent wretch. Vast and irreconcilable indeed. I can't see any difference at all. I mean, I may not be known for my insight, but in all the time I've spent traipsing hither and thither with Adele, I never had the faintest idea she might be anything other than human. And not the foggiest, I tell you. She laughs just like I do, gets mad just like I do, enjoys a beverage just like I do. As far as I can tell, the only difference between the two of us is a pair of wings so small as to be barely noticeable. And what of the troubled history between our two species? Pah!
History's history. All in the past. That's the whole point, isn't it? Don't sweat the details. That's what I always say. Listen, how's about this for an idea? You sit down with us for a wee dram or six, and see how you feel about our irreconcilable differences once we're done, eh? If you still not change your mind by then, the drinks are on me. You are entertaining, human. I will give you that. We would certainly be foolish to fear one such as yourself. Very well. We shall do as you suggest. But put one foot wrong, and I shall cut you down in a heartbeat. Ah, one more thing. Adele, you have suffered much that we might come this far. Know this. You are still one of us, and a valued ambassador for our kind at that. Bring wine. Tonight we toast the heroes of light. Oh Gott, wir sind verloren. Elvis soll betrunken mit dir reden. Ja, Feierabend. Oh, there you are. I see that you've overindulged as usual. That Esmeralda doesn't know when to stop, eh? You met your match at last. That'll teach you to get cocky. Hey, I wanted to say thank you. For what? Bringing you back home? No, for saying there's no difference between us. The whole time we were traveling together, I never told you what I really was. I guess I was kind of worried how you'd react when you finally found out. You? Worried about me? Now I really have heard it all. And besides, why would I give a monkey's what you are? Why indeed? I should have known you couldn't care less either way. You're far too flippant, and reckless, and weird. That one I won't argue with. Charming. Good to know you're all in agreement. I guess that's why I... Eh? Oh, nothing. Right. I think it's time we were heading back. Come on, you guys. Many centuries ago, a human came to Mag Mell. We fairies welcomed her with open arms. Das kann aber nicht die Lady Emma sein, weil die sagt ja vor vielen Jahrhunderten. Das ist, die Lady Emma ist ja die Lehrerin von Elvis. Das kann also nicht mal ein Jahrhundert her sein. But she had come seeking to possess our most sacred treasures. Our wisdom, our memories. Und das kann auch keine aus den vorherigen Teilen sein. Ignoring our ancient laws, she gorged herself on forbidden knowledge, and in so doing, became a creature of malign power beyond measure. Ah, das ist der Dark Nexus. The Knight's Nexus. The very same. And since that day, no human has ever been suffered to enter Mag Mell again. Quite rightly, I might add. But now the Nexus threatens to reawaken, imperiling humankind and fairykind alike.
The evil must be stopped at all costs. If you will permit me to ask, Lady Esmeralda, do you have any idea how it might be stopped? You possess the asterisks, do you not? Fear not. I do not mean to take them from you. You have not gathered them all, but those you do have should suffice. Welche fehlen mir? The Nexus may yet be defeated. You truly think so? Beyond lies the fount of knowledge, the wellspring wherein all wisdom and memory might be beheld. The Nexus will surely be drawn there. It must needs slake its thirst. Though we cannot know what its coming might bring, we will aid you in whatever way we can. I will go on ahead, Heroes of Light. Join me there when your preparations are complete. Also ich möchte nur eine Sache jetzt gleich mal ansprechen. Die Königin ist nicht da. Und bisher hat uns niemand gesagt, warum. Also ich meine, keine Ahnung, ist sie vielleicht auf einem Ausflug, ist sie auf einer Reise oder sonst irgendwas? Das wäre vielleicht eine wichtige Information, die man irgendwann mal mitteilt. Aber naja, wir werden sehen beim nächsten Mal, wie weit wir kommen und wie weit das gehen wird. Ich freue mich, dass ihr weiterhin dabei bleibt und bis zum nächsten Mal. Ciao.